weit hereinspaziert. Manege frei für Naradei. Alles, was das Herz begiert, großes und klein Getier. Artisten übers Land verstreut, findet ihr bei alle Leut. Saldos, Kapriolen, Clowns ohne Netz und Boden. Zirkus gibt es alle Tag, ob privat oder Bundestag. Und denkt ihr kläglich, zum Zirkus bringt mich keiner hin. Glaubt mir, ihr seid täglich mittendrin. Bundestag hat eine Kuppel, das ist leicht zu verstehen. Wer hat schon mal einen Zirkus ohne Kuppel gesehen? Wer heutzutage Politik versteht, der kann auch durch Null teilen. Ich grüße auch, wenn ich nicht zugegen, meinen bayerischen Zirkusdirektor-Kollegen, unser aller Lebensverschönerer, unseren hochgelobten, hochheiligen, hochgebenedeiten, unantastbaren Söderer. Fürchtet euch nicht. Du bist glücklich, du bist zufrieden, du hast einen Plan. Ruf den Söder an, der holt dich da raus. Fürchtet euch. Funkspruch, warum ist in der Parteizentrale der SPD das Globapier so rau, damit auch der letzte Arsch rot wird? Sonnenschein schön, scheint mir in mein Gesicht rein. Sonnenschein schön, scheint mir an mein Gesicht. In meinen kühnsten Träumen hätte ich nie gedacht, dass ich's mal erlebe, dass ich maskiert auf meiner Bank Geld abhebe. Sonnenschein schön, scheint mir in mein Gesicht rein. Sonnenschein schön, scheint mir in mein Gesicht. Schaust du dich im Bundestag um, laufen da nicht viele Leute rum. Du suchst vergebens von vorne bis hinten. Ja, gutes Personal ist schwer zu finden. Sonnenschein schön, scheint mir in mein Gesicht rein. Sonnenschein schön, scheint mir in mein Gesicht. Den Söder seiner Ehe mit den Eiwangen hält Stand jeden Kritiker. Ja, der Hubi ist fußballerisch gesehen, der Lothar Matthäus unter den Politikern. Sonnenschein schön, scheint mir an mein Gesicht rein. Sonnenschein schön, scheint mir an mein Gesicht. Der Hubi kann auch spontan sein, wenn du ihm bei Zeiten Bescheid sagst. Leute, vertraut nur auf den richtigen Zirkus und der Kultur. Traurig wäre es ohne. Würden die Lügen der Politiker leuchten, wäre die Erde heller als die Sonne. Sonnenschein schön, scheint mir an mein Gesicht rein. Sonnenschein schön, scheint mir an mein Gesicht. Es brüllt der Löwe ins Zirkuszelt, er grüßt damit die ganze Welt, er schallt vertraut. Hello! Manege frei für Naradei, den größten Zirkus hier im Land, auch Opposition genannt. Saldos, rückwärts, Pirouetten, Clownerien allen Facetten, fanfarenmäßig tut sie bekunden, wie sie das Rad neu erfunden, es wird gehetzt, gefetzt. Ohne Netz, ohne doppelten Boden, von unten bis oben in Zirkusmanier, Brüller Löwe hier, die größten Kritiker der Elche waren früher selber welche. Opposition ist, wie ich so sehe, wie der Mann in der Ehe. Du kennst viele Tricks, zu sagen hast aber nix. Apropos der Mann. Dinge, die er zum Wein, aber nicht zu seiner Frau sagen darf. Es gibt bessere, aber zum Kochen langs. Schlimmer ist, wenn er sagt zu ihr, na, du dürfest vorher auch wieder mal zum Friseur. Und sie kommt gerade vom Friseur. Obwohl, der hat ja sowieso momentan zu. Und hier kommt auch daheim Kultur wieder zustande. Tagsüber Zirkus, abends Theade. Politik ist,
und das lasse ich mal so stehen. Einen Holzweg auch mal zu Ende gehen. Der Wahnsinn nimmt zu und rankt, die Vernunft bleibt schlank. Kunderbunt geht so im Zirkuszelt. Die FDP wird gelb und gelbe. Alle 5 Minuten verliebt sich ein SPDler in sich selber. Die Linken sind die Messewerfer in die Arena. Sie kommen den grünen Söder anbeten, sehr nah. Die Clownerie ist gut besetzt. Sie ist blau und hetzt. Das sind die Weisen, die vom Irrtum zur Wahrheit reisen. Die, die im Irrtum verharren, das sind die Narren. Heutzutage bedarf es kein Yoga, um seine innere Ruhe zu erreichen. Es reicht, wenn du keinen Politiker reden hörst. Rap. Der Lockdown gab uns Zeit zu verschnaufen, sodass wir nicht lachend in die Kreissäge laufen. Doch manche rannten rum wie die Deppen und ich begann zu rappen. Mir geht's gut, ich bin froh und ich sag dir auch wieso, weil wir uns so gut verstehen. Rap. Ein Mensch von Arbeit überhäuft, indes die Zeit von dannen läuft, hat zu erledigen eine Menge und kommt sozusagen ins Gedränge. Inmitten all der Zappelnot trifft ihn der Schlag und er ist tot. Was bleibt von den Terminen, die gestern noch so wichtig erschienen? Und eine zuletzt, morgen wird er beigesetzt, dann hält er auch dann pünktlich ein, jetzt hat er Zeit, es zu sein. Du weißt nicht, wer wie Blumen duften, gibt's nur die Arbeit und das Schuften, da gehen sie hin, die vielen Jahre, auf einmal liegst du auf der Bahre und hinter dir der grinst der Tod kaputt geraggert. Vollidiot. Mir geht's gut, ich sag dir auch nicht so, weil wir uns so gut verstehen. Als Zirkusdirektor rate ich dir, genieße dein Leben jetzt und hier und meide den Irrsinn und alkoholfreies Bier. Mir geht's gut, ich bin froh und ich sag dir auch wieso, weil wir uns so gut verstehen. Schakalaka! Wir bedanken uns bei Otti dem Schmelzer von der bescheuerten Weindunstbühne aus Oberschwabach in dem Steigerwald. Auf unseren Otti Andreas Franken. Ja. Otti. Ja. Steigerwald. Ja.